Das ist der Anfang. Der Anfang von etwas. Wir fangen mit dem Anfang an. Dann sind wir schneller fertig. Wir reden. Fertig. Wir reden von etwas. Fertig. Wir reden vom Anfangen. Den ganzen Tag. Von dem, was jetzt anfängt. Regen. Den ganzen Tag Regen. Aber schiffen sie meine Hosenlatz. Draussen schiffen sie und drinnen schiffen sie. Es geht einfach alles weiter. Drinnen ist draussen und draussen ist drinnen. Einfach weil es mal angefangen hat, geht einfach alles weiter. Ist das nicht ein Widerspruch? Und dann? Fertig. Feierabend. Draussen, drinnen, Anfang, fertig. Das Gegenteil von etwas muss nicht richtig oder falsch sein. Es ist einfach Realität. Wir sind da. Das ist so. Wir könnten auch mit dem Schluss anfangen. So ist das. Aber da wär's gleich. Bloß umgekehrt. Fertig. Und da mit der Realität, da kannst du sowieso vergessen. Warum? Ja, da gibt's nicht. Die Realität. Das ist einfach so ein Wort. Hast du das irgendwo immer gelesen? Es gibt noch viele andere Wörter. Zum Beispiel? Ja, Kloschüssel. Oder Büstenhalter. Oder Raketenantrieb. Oder Diagnose. Diagnose. Das ist auch so ein Wort. Nur ein Wort. Jedenfalls, die Realität gibt's nicht. Überall laufen zueinander die Realitätsfanatiker und glauben nur da, was sie sehen. Kannst es drehen, wie du willst. Wir zwei sind da. Und wir sind allein da. Wir sind doch schon fast eine Gruppe. Wir zwei sind schon fast zu viel. Auf uns kann man verzichten. Was machen wir eigentlich da? Warten. Warten? Klar. Und wieso warten wir? Ich stelle mir das so vor. Wir sind Figuren in einem Theaterstück, das ein Autor geschrieben hat. Ein Autor? Was für ein Autor? Ja, eben, der Autor von dem Stück. Wir sind in diesem Stück und wir warten, weil es der Autor so will. Exaktament. Nur, wir beide warten. Wir beide. Sonst kennen. Lange da nicht. Andere Leute warten nicht, Mensch. Mal, andere warten auch. Aber sie wissen nicht, dass sie warten. Das ist der grosse Unterschied. Capito. Wir spielen also eine Rolle in einem Theaterstück. In einem 2-Personen-Theaterstück. In anderen Theaterstück gibt es keine Leute, die warten. Tja, weiss nicht. Vielleicht schon. Es hat jedenfalls nichts mit dem Leben zu tun. Ja, wie meinst du jetzt das wieder? Kunst ist Kunst und das Leben ist das Leben. Du redest gäng so komisch. Das eine hat nichts mit dem anderen zu tun. Du kannst schon nie sicher sein. Wir leben in einer künstlichen Welt. Weil es eben nicht weisst. Alles nur erfunden. Einmal nichts Genaues. Wir sind erfundene Figuren und können uns nicht dagegen wehren. So, dann können wir also auch nicht sterben. Könnten wir schon mal, wenn es dem Autor würde einfallen. Also doch wie im Leben, im richtigen meine. Keine Ahnung. Das ist bloß so eine Idee von mir. Du, hast du etwas zu essen? Ah. Schade. Wenn du etwas zu essen hast, dann musst du nicht denken. Ja, darum essen alle so viel. Darum sind sie so fett. Je weniger das denken, umso fetter sind sie. Mo, ich habe etwas. Da. Ein Raumops. Was? Oh, zeig. Anne damit. Nein, es ist gar kein Raumops. Es ist ein Ei. Ich habe ein Ei mit einem Raumops verwechselt. Ist das nicht komisch? Ja. Sau komisch, ja. Gib mir jetzt das Ei. Ein 4-Minuten-Ei. Auslaufhaltung.
als Laufhaltung. Ist gerade richtig. 3 Minuten wäre zu wenig gewesen. Wenn es innen noch fluderig ist, läuft dir alles über die Finger. Ja, die meisten Menschen haben es gern, wenn es 4 Minuten gekocht ist. Das zeigt die Statistik. Im Norden von Europa kennen es 3 Minuten Ei. Dort essen sie Elchschnitzel. Oder? Ist gut. Hast du Salz und Pfeffer? Ja, wieder schon. Voilà. Danke. Also angenommen, wir sind tatsächlich Figuren in so einem Theaterstück. Dann können wir also gar nicht selber entscheiden, was wir wollen. Ich meine, der Autor, der kann machen mit uns, was er will. Wir sind nur Figuren, wir müssen alles mitmachen, was er von uns verlangt. Was dem Autor gerade so in den Ring kommt. Ne? Und wenn er mal einen schlechten Tag hat, dann haben wir dann nichts mehr zu lachen. Gut, aber immerhin sind wir am Leben. Ja. Wie man es nimmt. Meinst du eigentlich, dass es einen Sinn hat, dass wir warten? Woher soll ich das wissen? Ich glaube es nicht. Wir sollen warten, hat es geheissen. Also warten wir. Auf was? Und dann kommt Wer? er. Ah ja, genau. Ja, der. Und der. Kommt er? Du machst mich wahnsinnig mit deiner Fragerei. Oder sollen wir eins saufen? Saufen, Herrgott Sterne. Immer willst du saufen, wenn du nicht mehr weiter weisst. Saufen ist ja keine Lösung. Beim Saufen fällt dir das Warten leichter. Wenn du besoffen bist, weisst du einmal nicht mehr, wieso du wartest. Und wenn ich nicht besoffen bin, dann weiss ich es etwa. Wir warten. Und basta. Gut. Also. Warten. Ich war mal in einem Wirtshaus. Saufen. Ich hatte ein Problem wegen einer Frau. Es ist immer später geworden. Ich immer besoffener. Schaut der Wirt auf die Uhr und sagt, jetzt gibt es nichts mehr. Das Wirtshaus ist zugegangen. Draussen war kalt. Finstere Nacht. Und ich bin gegangen und gegangen. Draussen war kalt. Finstere Nacht. Und ich bin gegangen und gegangen. Draussen war kalt. Finstere Nacht. Und ich bin gegangen. So, das wär's. Das wär's gewesen. Wie einer, der weiss woher. Genug gewartet. Du bleibst da wie ich, aber er kommt nicht. Das ist egal. Wie sieht er überhaupt aus? Eine Frau hat das zu mir gesagt. Dann er kommt. Eine Frau? Ja, dann er bald kommt. So. Sie weiß aber auch nicht, wie er aussieht. Den Frauen kannst du nicht glauben. Realität und Traum, verstehst du? Die bringen alles durcheinander. Ah, so. Du, wie hat es eigentlich ausgesehen? Ah, die Frau. Hat sie grosse Brüste gehabt? Gross? Gross wie Medizinbell. Medizinbau. Sollte zum Umrugeln. Eine Frau mit viel Fleisch dran.
Ich weiss gar nicht mehr, das ist. Weiche Frauen mit weichen Herzen und weichen Brüsten. Sättige Frauen sagen einem gäng, wir sollen warten. Vielleicht hast du es geträumt. Vielleicht. Der Unterschied ist klein. Manchmal verwache ich am Morgen und weiss nicht mehr, ob ich in einem Traum bin. Oder ob da etwas ganz anderes ist. In der letzten Nacht, da hatte ich einen Traum. Ich habe geträumt, ich sei ein Nussgipfel. Ich bin seit dem Morgen um 6 Uhr auf dem Teller gelegen, in der Sonne. Und von meinem Teller aus habe ich den Gästen zugeschaut. Und hatte Angst, dass mich einer auffrisst. Was Angst? Richtige Angst? Richtige. Oder? Erzähl, haben sie dich auffressen? Um 9 Uhr sind die Handwerker gekommen und haben den Blick in die Finger genommen. Einer hat ein Bier in einem Zug abgeleert und ein Schinkensandwich reingestopft. Ja, von dem hatte ich keine Angst mehr haben. Die Serviertochter hat Monika geheissen. Kurzer, schwarzer Minirock, der immer kürzer geworden ist vom Draufstieren. Und ich habe drauf gestiert. Ich als Nussgipfel. Alle waren gickerig. Einem ist der Saft am Kinn runtergelaufen von lauter Stieren, wie bei einem Epileptiker. Ja, Monika hat natürlich gewusst, warum die alle so glotzen. Und dann haben sie gezahlt und gelacht und sind gegangen. Am Mittag sind dann die Alten gekommen, vom Altersheim nebendran. Tee, Kaffee, Ofenmaltine. Einem ist das Gebiss unter den Tisch gefallen. Und ich bin immer noch Nussgipfel und habe alles genau gesehen. Und die Angst war ja weg. Ja, man, wer frisst mich schon ohne Zähne? Oder? Erzähl! Die Beiz hat zugemacht, Monika hat abgerechnet. Und in dem Moment, ich habe schon gemeint, ich schlafe das erste Mal in meinem Leben als Nussgipfel, da hat sie mich gepackt und auf den Kompost gerührt. Was du nicht siehst. Ich im Kompost? Stell dir das einmal vor. Du Nussgipfel. Ich habe da persönlich genommen. Im Kompost sind alle Nussgipfel gleich. Mir ist warm geworden. Der Zucker ist mir über die Ohren gelaufen. Dann auf einmal merke ich, dass ich anfange zu schimmeln. Einen grünen Pelz hat es gegeben und ich bin grauenhaft langsam verrebelt. Ade, du schöne Welt. So ein fetter, brauner Schneck hat an mir herumgenagt. Er konnte mich nicht wehren. Er hat mich und meine Seele aufgefressen. Arme Keib. Gott sei Dank war es nur ein Traum. Völlig verschwitzt bin ich verwacht. Schnell in die Hose und zum Bäcker. Habe einen Nussgipfel gekauft und gegessen. Graz leid. Das war ein wunderbarer Nussgipfel. So besiegt man die Angst, sagen Psychiater. Du musst genau das machen, was dich quält, dann geht es dir besser. Aber du weisst doch, Nussgipfel essen, das ist schädlich. Was, schädlich? Zucker ist schädlich, Weissmehl ist schädlich. Alles ist schädlich. Das ganze Leben schädlich. Du kommst auf die Welt und schon blärst. Ja, blärst wie wahnsinnig. Du willst eigentlich gerade wieder zurück im Bauch, ist aber zu spät. Sie haben dich bereits entdeckt und sie freuen sich, dass du am Blären bist. Je lauter, desto besser. Was für eine Freude. Aber du spürst, dass das für die Zukunft nichts bedeutet. Und dein Gefühl ist richtig. Wenn du später blärst, dann haben sie keine Freude mehr an dir. Dann nicht mehr. Dann musst du nämlich vernünftig sein. Und wenn du nicht vernünftig bist, dann gehen sie dir Ritalin oder Happy Pills. Kannst du dich an deine Geburt erinnern? Topu. Ich war viel zu klein. Aber wahrscheinlich hat es auch bei mir mit einem Schrei angefangen. Ich bin aus meiner Mutter rausgeschnagt und die Hebamme hat mir auf die Vödel gehauen und ich habe losgeschrien. Ja, das normale Ritual. Der schreit, mit dem ist alles in Ordnung. Jawohl. Das Leben lang geht das so weiter. Jawohl. Die Zeitungen sind voll mit dem Schreien. Die Luft ist voll damit. Jawohl. Und darum haben auch die Kopfhörer an, dass die das nicht hören müssen. Ich habe mal von ihm gehört,
was sie das ganze Leben im Bett verbracht hat. Er hat nicht nur geschlafen im Bett. Er hat auch Besucher im Bett empfangen. All die Leute, die etwas von ihm wollten. Und? Sein Diener hat ihm das Essen ans Bett gebracht. Und so hat ihm nichts passieren. Kein Autounfall. Keine Grippe. Und? Das Telefon hat er nicht abgenommen. Weil er gar keins hatte. Und einmal ist eine Frau zu ihm ins Bett gekommen. Und? Sie hat ihm nicht gefallen. Zu viel geredet wahrscheinlich. Jawohl. Als sie endlich fort war, ist er aufgestanden und an den Südpol gegangen. Geht Pinguine fotografieren. Ich erinnere mich noch genau an meine Geburt. Mit einem Schuss bin ich ins Leben gekommen. Überall Lärmen und dann habe ich ein Husten gehört. Also etwa so wie wenn ein Arbeiter hustet, einer, der eine Staublunge hat. Unberechenbar und lang. Aber ich habe niemanden gesehen, der gehustet hat. Ich habe mich umgedrillt und der Husten hat schlagartig aufgehört. Bis es plötzlich wieder gekommen ist. Von oben und dann von unten und dann gleichzeitig. Von allen Seiten. Mit der Zeit hat es aufgehört. Ja, da habe ich mich daran gewöhnt. Später, nach meiner Geburt, ist nicht mehr viel passiert. Jedenfalls kann ich mich nicht erinnern. Ja, die meiste Zeit habe ich geschlafen. Ich habe mich im Bett herumgewälzt und den Mond gesehen, der von einem Ecken im Zimmer zum nächsten gewandert ist. Bleich war er wie ein Knochen. Bleich und fad wie mein Gesicht, das ich am Morgen im Spiegel angeschaut habe. So ist das weitergegangen mit mir. Bis eines Tages, ich erinnere mich noch gut, eines Tages ist mir etwas entgegengekommen. Ich bin in der Schwebe, längere Zeit. Ein schwebender Zustand, angezogen von oben und von unten gleichzeitig. Ich habe mich nicht dagegen gewehrt. Ich habe auch keine Angst gehabt. Ja, warum auch? Ich habe ja gewusst, was los ist. Ich habe richtig Gefallen daran bekommen, an dem Schweben. Es ist vielleicht ein paar Wochen so gegangen. Oder ein paar Jahre. Das weiss ich nicht mehr. Jedenfalls bin ich dann auf einmal auf meine Füße runtergefallen. Zack! Mit beiden Füßen auf dem Boden. Ich bin weitergegangen und habe so ein Klopfen vernommen. Ein Klopfen von Türen, die aufgegangen sind, und ein Klopfen von Türen, die zugemacht worden sind. Ich bin durch lauter lange Gänge gewandert, habe Fahrpläne studiert, Landkarten angeschaut und ich habe Schritt gehört von Menschen, die gekommen sind, und ich habe Schritt gehört von Menschen, die vorgegangen sind. Unterwegs habe ich mal einen getroffen und habe ihn gefragt, ob ihm etwas Wichtiges aufgefallen sei auf seinem Weg. Er hat mit dem Daumen nach oben gezeigt und sich in die Luft aufgelöst. Oder hat sich weitertreiben lassen. Weitertreiben. Das Wort hat mir schon immer gefallen. Ja, ich glaube, das ist alles an einem Donnerstag passiert. Oder an einem Freitag. Das weiss ich nicht mehr so richtig. Also jedenfalls ist es kein Sonntag gewesen. Leben deine Eltern noch? Weiss es nicht. Du weisst nicht, ob deine Eltern noch leben? Nein, ich weiss es nicht. Vielleicht leben sie noch, vielleicht auch nicht. Ist mir gleich. Keine schöne Kindheit gehabt? Weiss es nicht. Du weisst nicht... Frag nicht, es geht dich nichts an. Entschuldigung. So wie Gang halt. Wie meinst du das? Meine Kindheit war so wie bei anderen Kindern auch. Normal. Ich weiss nicht, wie die Kindheit bei anderen Kindern ist. Ich kenne nur meine. Das ist schon lange her, das alles. Wir haben in einem anderen Land gelebt. Mein Vater ist viel gereist. Immer im Flüger, am Wochenende. Meine Mutter hat gesagt, es ging eben nicht anders. Mein Vater hat mir gerne ein Souvenir heimgebracht. Zum Beispiel mal ein T-Shirt aus Japan mit so lustigen Figuren drauf. Ja, in der Schule war sie neidisch. Ich habe es angelegt, bis es auseinander ist.
Mein Vater hat den Flüger gewechselt, wenn ich die Unterhose. Einsteigen, aussteigen, einsteigen, aussteigen. Was hat er echt gesehen, so hoch oben? Ich hätte ihn so fragen. Aber jetzt ist es zu spät. Vielleicht ist er gestorben. Ist mir auch egal. Mein kleiner Bruder ist bei einem Autounfall ums Leben gekommen. Ist einem Ball nachgesäckelt. Das tut mir leid. Danke. Ist mir aber egal. Das glaube ich nicht. Dass dir das egal ist. Ja, man gewöhnt sich daran. Ich habe mich daran gewöhnt, dass mein kleiner Bruder tot ist. Wir haben zusammen gespielt. Ich war gegen den Cowboy und er der Indianer. Ja, mein Bruder halt. Immer auf der Seite der Unterdrückten. Die Mutter hat ihn mal gefragt, was er werden von Beruf. Und er hat gesagt, er müsse nichts mehr werden, er sei schon jemand. Und alle haben gelacht. Ich habe auch gelacht. Aber eigentlich hat er recht gehabt. Mein kleiner Bruder. Als er tot auf der Straße ist gelegen, habe ich angefangen zu fressen. Von diesem Tag an. Ich habe alles gefressen, was rum war. Fertigprodukte aus dem Tiefkühler. Ich habe aufweichen und gewartet. 40 Minuten. Die Mutter ist kuren und der Vater ist noch länger weggeblieben. Wahrscheinlich war er mehr in der Luft als am Boden. Von Zeit zu Zeit hat er eine Ansichtskarte geschickt. Aus grossen Städten. Von ganz weit weg. Er komme bald heim, hat er geschrieben. Und ich habe gewartet. Und jetzt bin ich hier. Wir beide. So ist es. Hocken und warten. Warten und hocken. Hocken und warten. Warten und hocken. Warten, hocken. Da. Wo sind wir hier überhaupt? Ja, am Marsch, denke ich. Am Marsch von der Welt. Das ist einmal das pure Gegenteil von Heimat. Heimat. Was weisst du von Heimat? Heimat ist dort, wo man sich wohlfühlt und geborgen. Ja, und? Wo fühlst du dich wohl und geborgen? Ich habe mich noch nie daheim gefühlt. Ja, und da hier schon gerade gar nicht. Da bin ich lieber nie daheim. Also bei dir ist alles ein Widerspruch. Alles, was du erzählst. Ja, so ist es, ein Widerspruch. Ist mir aber egal. Du bist halt ein ewiger Nörgler. Dabei, weisst du, ist ganz einfach. Am Morgen stand ich auf und ich sage mir, ich bin am Arsch der Welt. Und am Abend gehe ich ins Bett und beim Einschlafen denke ich, so, ich bin am Arsch der Welt gewesen. Ja, dummes Zeug. Ja, das ist meine Philosophie. Verstand allein macht keinen glücklich. Weisst du, ja, manchmal so ein Mist. Manchmal so ein Gefühl, so ein hoher Mist. So als würde mir gerade eine Melodie einfallen. Eine ganz Warterei. Aber eben, man kann nichts anderes machen. Sie fällt mir einfach nicht ein. Man kann gar nichts anderes denken. Nichts. Du kannst denken, was du willst, kannst machen, was du willst. Einfach nichts. Es kommt immer aufs Gleiche raus. Rien. Langweilig. Nada. Alles ist so langweilig. Ich könnte das Leben lang gehen vor langweilig. Wie heisst er eigentlich? Wer? Ja, der kommen soll. Ich glaube, Bodo. Ja, Bodo heisst er. Bodo? Ja. Ich kenne keinen Bodo. Kennst du einen Bodo?
Nein. Ich kenne ihn nicht, du kennst ihn nicht, wir beide kennen ihn nicht. Ist saublöd. Ist total blöd. Wartest auf jemanden, den du nicht kennst. Bist mal still. Weisst du? Warte, ich hab gemeint, ich höre etwas. Nein, das ist nichts. Das ist niemand. Das ist kein Schwanz, weit und breit. Nur wir beide sind da, sonst keine. Das ist alles eine akustische Täuschung. Das ist alles eine grosse, saublöde Täuschung. Hast du gehört? Ja. Also ich kenne den Typ jedenfalls nicht. Aber er kennt mich auch nicht. Das ist sowieso nicht wichtig. Warten musst, das ist alles. Denk einfach an nichts. Dir ist alles egal, gell? Kommt nicht drauf an. Warten auf die Sportshow, warten auf die Schnitzel, warten auf die Ferien, warten auf den Bodo. Genau. Langweilig. Sag das nochmal. Du verblödete, hässliche, stinkende, langweilige Langweiler. Nochmal. Ja, du verblödete, hässliche, stinkende, langweilige Langweiler. Nochmal. Du verblödete, hässliche, stinkende, langweilige Langweiler. Nochmal. Verblödete, hässliche, stinkende, langweilige Langweiler. Nochmal. Verblödete, hässliche, stinkende, langweilige Langweiler. Verblödete, hässliche, stinkende, langweilige Langweiler. Du verblödete, stinkende... Willst du auf der Ranze? Willst du so gering? Wie wäre das, wenn wir loslaufen? Immer in die gleiche Richtung. Tag und Nacht. Immer geradeaus. Woher würden wir denn kommen am Schluss? Kein Problem. Ich habe einen Kompass. Und mein Kompass weiss Bescheid. Tag und Nacht. Immer in die gleiche Richtung. Am Schluss wären wir in Finnland. In Finnland? Ja, bist du sicher? Ein Kompass lügt nie. Finnland. Bist du schon mal in Finnland? Nein. Man sagt, dort ist es immer dunkel. Und die Leute sind dünn wie Schnittlauch. Am Abend machen sie Musik und tanzen dazu. Tango. Ja, es helfe gegen die Traurigkeit, was sie sich innen haben. Die dünnen Leute. Woher willst du denn da wieder wissen? Habe ich mal gehört. Ja, also gut, vielleicht verwechsel ich Finnland auch mit... Was? Ich weiss es nicht. Ja, jedenfalls ist es weit weg. Ich glaube, wir könnten laufen, Tag und Nacht, immer zu, ohne Pause. Wir würden nie ankommen. Wo ankommen? Eben zu Finnland oder an einem anderen Ort. Ist gleich wo. Ein Ziel haben wir ja sowieso nicht. Kein Ziel ist auch ein Ziel. Das findest du aber nicht auf deinem Kompass. Ja, wahrscheinlich. Hey, was ist los? Was machst du? Gib einfach so den Geist auf. Hörst du jetzt wieder? Was? Das Geräusch? Ich höre nichts. Der Lärm da. Los! Ja, dann los einfach nicht an. Ich kann nicht anders. Also ich höre nichts. Schlaut mir auf die Ohren. Mach dich nicht verrückt. Es zieht mich ab. In die Teufel. Ein dunkles Loch. Jetzt muss ich brünzeln. Aber nicht da. Warum nicht? Ist ja keiner da. Ja, ich? Bin ich etwa niemand? Ach, tut das gut. Deine Lieblingsbeschäftigung. Ne? Alles muss der Mensch wieder hergeben. Alles. Er kann nichts behalten. Das hört ja nicht mehr auf.
Zuerst kann es kaum warten, bis er etwas hat. Und dann geht er es weg wie ein Spielzeug, das ihm verleidet ist. Ist das nicht traurig? Bauüberflut ist gegen, wenn du so weitermachst mit ihrer Bronzerei. Ich finde das traurig. Ein trauriger Kreislauf. Früher hätte ich doppelt so lang können. Früher, ja. Ja, früher ist alles doppelt so lang gegangen. Der Sommer, der Herbst, der Winter und auch. Das spricht dich nur aus. Beim Brünzeln werde ich immer so melancholisch. Früher bin ich halb so melancholisch gewesen. Dass in einem Zwerg wie du einer bist, so viel Reimplatz hat, ist nicht zum Glauben. Wenn das der Bodo würde sehen. Und? Was würde er sagen, der Bodo? Meinst du eigentlich, der Bodo sagt etwas Besseres? Muss der Bodo vielleicht nicht brünzeln, wenn er eine volle Blase hat? Oder behaltet er alles für sich, bis zum Verjagt? Der Bodo, der ist sicher ein geiler Typ. Einer, der so lange auf sich warten lässt, der muss ein geiler Typ sein. Ich glaube, mit dem ist nicht zu spassen. Kein Lustiger? Ich glaube es nicht. Wieso weißt du das? Dass mit ihm nicht spassen ist? Ich weiss es nicht. Ich stell mir das so vor. Ich wüsste das Spiel. Ja, was für eins? Eins zum Zeit vertreiben. Siehst du das Eichhörnchen dort hinten? Wo kommt jetzt das her? Oh, von so einem Baum oben neben. Wo kommt jetzt der Baum her? Und siehst, wenn ich da habe, Was ist das? eine Laserpistole. Und mit der schiessen wir jetzt auf die Eichhörnchen. Das sind ja noch mehr. Das ist eine richtige Schwette. Der zuerst eins tüpft hat gewonnen. Da geht's eigentlich noch. So ein dummes Spiel. Das ist mein Lieblingsspiel von meinen Eltern gelernt. Die haben dann etwa die gespielt mit uns. Auf Eichhörnchen schiessen. Der Mensch muss spielen. So findet er mit der Zeit einen Sinn in seinem Leben. Darum spielen die Eltern mit ihren Kindern. So ein Seich. Ja, ist aber besser als nichts. Du bist als Erster dran. Nein, ich will das nicht. So los, komm schon. Probier. Ist nicht so schwer. Du musst dir nur eins aussuchen. Ich kann nicht heranschauen. Ziele, komm. Scheiße! Ich hab geschossen! Ich hab das gar nicht wollen. Nein, nur keine Panik. Hast du einmal nicht getüpft? Die Eichhörnchen kumpen dann fröhlich umeinander. Spinnen die? Warum säckeln sie nicht ab? Hey! Warum säckeln die nicht ab? Jetzt ich. 1, 2, 3. Ah! Siehst du jetzt? Auch daneben. Du bist wieder dran. 1, 2, 3. Ich glaub's nicht. Ich glaube es nicht. Ich glaub das nicht. Du hast gewonnen. An ein Eichhörnchen geschossen. Da liegt's. Tot. Reg dich ab. Tot ist tot. Tot ist tot. Trinken ist gut. Trinken ist gut. Aber ficken ist am besten. Aber ficken ist am besten. Tot ist tot. Tot ist tot. Trinken ist gut, aber ficken ist am besten. Tot ist tot. Tot ist Trinken tot. ist gut. Trinken ist gut, aber ficken ist am besten. Tot ist tot. Trinken ist gut, aber ficken ist am besten. Aber ficken ist am besten. Trinken ist gut, aber ficken ist am besten. Tot ist tot. Trinken ist gut, aber ficken ist am besten. Tot ist tot. Trinken ist gut, aber ficken ist am besten. Tot ist tot. Trinken ist gut, aber ficken ist am besten. Tot ist tot. Trinken ist gut, aber ficken ist am besten. Tot ist tot. Trinken ist gut, aber ficken ist am besten. So etwas Blöds. Jetzt hat's dir aber grad Spass gemacht. Aber jetzt nicht mehr. Aber für einen Moment schon. Für einen kleinen Augenblick.
Psychologie sagt, du musst die Sau rauslassen. Sonst bleibt die Sau in dir rein. Und wenn die Sau in dir rein bleibt und nicht raus, also keinen Notausgang hat, dann verjagt es die Sau in dir rein. Es gibt aber eine rechte Sauerei. Alles, was nicht aus dir raus, bleibt als verklemmtes Problem in dir rein und macht dich kaputt. Ganz langsam. Und wenn ich die Sau rauslasse, was ist denn? Und dann bist du frei. Frei? Frei? So einfach ist das. Aber frei von was? Von der Sau? Das aus. Was willst du denn noch? Ja, eben. Frei sein. Frei von allem. Das geht nicht. Du kannst von der Sau frei sein, aber nicht von allem. Das ist Psychologie. Tut mir leid, kann ich dir nicht sagen. Ich habe nach dem ersten Semester aufgehört. Aha. Hey, was heisst da aha? Wo sind jetzt die Eichhörnchen alle her? Fort? Ja, oder der Baum. Und das, was ich geschossen habe. Fort? Jetzt habe ich Kopfweh. Denkst du eben zu viel? Wie 1 Million Ameisen in meinem Kopf. Das ist dein Problem. Und alle suchen den Ausgang und finden ihn nicht. Willst du eine Tablette? Danke. Die wirkt gegen das Denken. Wir helfen keine Medi. Und gegen die Ameisen. Man kann nie genug denken. Ameisen sind wichtige Tiere. Wenn du mal angefangen hast, kannst du nicht mehr aufhören. Jedes Ameisen sieht anders aus. Das macht mich nicht wahnsinnig. Ist aber so. Kannst logischerweise jedem Ameisen einen Namen geben. Zum Beispiel Edeltraut. Oder Josef. Oder Bratislava. Wieso Bratislava? Psst, ich glaube, ich habe etwas gehört. Nichts. Das ist doch nichts. Da kommt doch niemand. Oder etwa doch nicht. Unser Leben ist wie ein Quadrat. Und in allen 4 Ecken von dem Quadrat hockt einer in den Startlöchern. Dann geht der Startschuss los und alle 4 säckeln wie blöd drauf los. Und alle 4 rennen wie gestört auf die Mitte vom Quadrat. Oder? Was hat sie in der Mitte? Ein Servilla. Ein Servilla? Jetzt hören wir es wieder. Er kommt gäng näher. Wer kommt? Ja, wer? Der Bodo, denk. Von was reden wir eigentlich die ganze Zeit? Ja, so, ja, klar. Der Ja, schau jetzt da! Da sind wir ja! Hallo! Hallo zusammen! Grüß dich. Sali. Grüß dich. Hoi. Potz. So, haben wir lang gewartet, hä? Hallo, Bodo. Ja, sorry, bin aufgehalten worden. Stau auf der Autobahn. Musst sogar warten, wenn du einen Porsche hast. Jetzt ist er da. Endlich. Siehst du? Ich hätte es nicht geglaubt. Nie die Hoffnung verlieren. Habe gerade einen kleinen Deal gemacht. 10 Millionen. 10 Millionen Tennisschuhe. Auf Afrika spediert, zu den Afrikanern. Ja, die sind so gickerig dort unten. Total gickerig auf all den Krümpel, die wir in Europa haben. Ja, das ist super. Yes, also super für uns Geschäftsleute. Und von Demokratie, nein, von Demokratie hat sie keine Ahnung. Gott sei Dank. Einfach ein Restposten Tennisschuhe mit so ein paar Fehlern in der Verarbeitung. Das merken die doch nicht. Schlampige Ware von Rumänien. Aber dafür sind sie beim Zoll grosszügig. Ein schönes Trinkgeld und alles läuft wie geschmiert. Yes? Yes. Wie du das? Yes. Okay. Yes. Okay. Bye.
Das ist schon der nächste Auftrag. Geht auf Thailand. Noch billiger, noch schneller, noch grösser. Da, und? Alles klar bei euch zwei, Amri? Dann wollen wir jetzt mal anstoßen, oder? Auf das super Deal. Ein bisschen Lebensfreude, meine Herren. Das kann euch nicht schaden. Von was schnurrt der? Das ist mir ein Rätsel. Dem hat's doch ins Hirn gehagelt. Normalerweise ist es nicht so. Dem hat's doch in die Galle geschissen. Habe ich gemeint. Himmeltraurig. Sagt man. So eine miese Schande. So. Brav haben ihr gewartet. Aber jetzt ist der Bodo ja endlich da. Bei euch. Prost! Prost. Ja, zum Wohl. Ja, bevor ich wieder abgehauen bin aus Afrika, hat mich mein Businesspartner noch mitgenommen ins Buff. Spitzenfrauen, ich sag's euch, Spitzenfrauen. Nur beste Ware, die machen fast alles. Und fast alles, fast gratis. Von was schnurrt der? Also, wie wär's, Kollegen? Wollt ihr nicht Vertretung für die Fidschi-Inseln übernehmen? Ein paar Trikot und Turnschuhe für die Shooter, das ist doch keine Sache. Ja, und ein paar Weiber finden wir auch noch für euch. Könnt ihr doch das schon brauchen, oder? Ja? So, aber zuerst muss jetzt natürlich ein neues Outfit her. Und ein ganz anderes Auftreten. Kapiert? Erste Lektion? Lachen. So, los. Lachen einmal, komm. Das ist ja gar nichts. So kommen die Bursten. Nochmal, komm, nochmal. Das bringen wir doch an. Ich mache ihn kaputt. Er ist schon ein bisschen eigen, der Bodo. Ich schliesse sich. Er übertreibt es einfach. Auf so einen habe ich aber sicher nicht gewartet. Der Bodo, der ist Schott. Er nimmt sich, was er will. Der Bodo ist die grösste Sau. Er hockt auf jede geile Frau. Was ist mit dem? So, fertig. Schluss. Der Bodo, der ist ab. Bist wahnsinnig. Du hast nicht... Da ist... Wie eins von diesen Tierli. Tot. Total. Töter geht's gar nicht. Wir sind im Fall nicht in einem Film. Hey, hast du gehört? Hast du gehört, du Mörder? Ich habe mich immer an die Regeln gehalten. Immer. Bis jetzt gerade. Aber da hätte jetzt müssen sein. Peng. Fertig. Feierabend. Tja, was machen wir jetzt? Geier sollen den fressen. Hat sie anders verdient? Ein flotter Kerl hat's geheissen. Einer, der wüsste, was durchgeht. Da weiss er auch. Gelbo da. Aber jetzt ist vorbei. Kein Thailänderli und kein Mailänderli mehr. Aber es darf niemand erfahren, was passiert ist. Hast du gehört? Wobei... Hast du gehört? Die Turnschuhe, die er anhat, die gefallen mir schon noch. Kein Wort mehr. Es war ein Unfall. Ich habe es genau beobachtet. Kein Unfall. Es ist im Affekt passiert. Intellektuelle schlagen immer im Affekt zu. Hafenkäse. Zuerst schauen sie lang nur zu und warten und diskutieren. Aber schliesslich merken sie, dass sie über die Ohren gehauen worden. Und dann schlagen sie zu, ja, aus lauter Verzweiflung. Es war pure Absicht. Und es hat Spass gemacht. Es tut mir leid. Typisch. Du hast einen Schock. Darum redest du so weltfremd. Ja, und du redest zu viel. Eindeutig zu viel. Alle reden zu viel. Das ist lächerlich. Lächerlich, wie er jetzt da liegt. Herr Bodo, geht's dir gut? Es ist einfach so blöd gelaufen. Die ganze Geschichte von Anfang an. Es gibt nichts Lächerliches als der Tod. Weisst du was? Wir sollten jetzt auf den Putz hauen. Das haben wir verdient. Hast du Geld? Oh, der Bodo hat sicher. Warte. Warte, schau mal. Bodo, eine schöne Uhr. Hey, tolle Sonnenbrille.
Mal. Der hat gewusst, wie man lebt. Und was für ein dickes Portemonnaie. Tot, aber ich. Da, bedien dich. Tausiger. Nochmal ein Tausiger. Und nochmal. Geld stinkt nicht. Mit Geld kannst du dir alles erlauben. Das Warten hat sich einmal gelohnt. Nie mehr warten. Jetzt ist mir fast ein bisschen trümmelig. Alles wird anders. Also komm, Nur die Dummen warten. hauen wir's. Ja, holen wir's. Feierabend. Fertig. Finita. La Commedia. Das war ein Podcast von SRF. Produziert im Auftrag der SRG.